Ich begrüße dich ganz herzlich für eine weitere Ausgabe von Television Stesel. Ja, und als erstes muss ich mich mal entschuldigen, weil normalerweise hätten wir schon müssen den 31. März raus mit unserer Sendung. Wir hatten wirklich ein ganz großes technisches Problem. Zwar unsere Hauptmaschine, die da lo, hier haben wir gesehen, hat ein Virus angefangen. Sie ist nicht im Internet angeschlossen. Aber trotzdem hat man irgendwie durch ein Cat, die wir aus einer Kamera hatten, wo irgendwie ein Infekt drauf war, also das ganz mal schön auf den Kopf gehalten. Gott sei Dank können die Leute ein Fundmakersystem, die als über Teamviewer geholfen haben, sie haben den Fehler fand an die Maschine reingesetzt. So haben wir ein paar Tage Verspätung und sind froh, dass wir noch für recht da sind auf Antenne. Als ein erster Beitrag ist mehr wichtig wie E und G, das Journée de la Commémoration, das die Erinnerung an den Zweiten Weltkrieg für 75 Jahre an einer Zeit, wo wir, ja, wir haben einen Krieg, wenn wir so wollen, an Europa, oder auf jeden Fall ob der Dir, ja, um den Dach, wir haben einen Krieg an Europa. Und wir, auch wir als kleines Land leiden daran, dass wir in den Preisen, wenn wir Benzin oder Dieseltank gehen oder wenn wir daheim als Heizung ummachen. Und sogar habe ich gemerkt, was ich sonst nie gemerkt habe, wenn ich an den Supermarkt gehe, ist mir aufgefallen, dass auch verschiedene Sachen an der Alimentation mit teuer gehen. Bon, wir hoffen, ich kann man hoffen, dass das ein Phänomen ist, den irgendwann ein Ende kriegt. Voilà. Das wird noch nicht mal in dieser Sendung hier, Television Stesel zu denen mir ich denke, kurz erwähnt. Wir gehen nur auf Journée de la Commémoration 2022.
meine Pastor könnt nach bei denen hun ich gesucht dat wissen wie lang dauern. Ich begeiste never Pastor wann net Feiers Herr Kaplun, die Damen und Herren vom Schaffner Gemengerot, die Damen und Herren vom Komitee die Souvenirs von Nord de Force, Herr Präsident von der Harmonie, beim Komitee der Musikantinnen und Musikanten, Herr Präsident und die Damen und Herren von der Choral Saint-Cécile, die Damen und Herren Vertreter von den lokalen Vereinen, die Damen und Herren, verdicht, merci und all denen, die unter Gestaltung von diesem nationalen Gedenktag geholfen haben, auch denen, die präsent waren und nach heute sind. Wir dürfen nicht vergessen, ein Zitat von Premier Xavier Bettel. Der nationale Gedenktag geht auf den 10. Oktober 1941 zurück und als 1946 EU und Christen offiziell angefordert ging. Damals wollte das Nazi-Regime Governor von Lützeburg per Referendum an der Deutschstreich ausschließen und sie sollten sich zur deutschen Sprache bekennen. Das war zum Fiasko wird Nazi gehen. Für diese Aktion war gar nicht an die Box gegangen. Dank einer guten Aufklärung Serbisch von den Widerstandsorganisationen hatten mehr wie 96% Abwohner auf 3 Fragen 3-mal mit Lützeburg geantwortet. Und hatten sich so für uns Unabhängigkeit angesagt. Wir erinnern uns heute an die, die unter der Nazi-Besatzung am Widerstand aktiv waren, an Prisungen oder an Konzentrationslager verschläft sind, zwangsrekrutiert sind, an den Arbeitsdienst kommen, umgesiedelt sind oder an die Wehrmachtsuniform gezwungen sind. Aber wir vergessen all die nicht, aber besonders die Stesler, die Müllerfer und die Heestreffer, die am Zweiten Weltkrieg das Leben verloren haben, für uns Freiheit und uns Demokratie, Fundamente von unserer Gesellschaft aufrechtzuerhalten. Wenn wir uns heute und die Zeit erinnern, da gehen die Mengen, es wäre im Haut. Es war in einem anderen Land, am Herz von Europa, eine barbarische Invasion an ein unschuldiges Land, von einem unberechenbaren Diktator, der für nichts schreit, für seinen bestialen Willen durchzusetzen. Viele Leute, Kinder, Junker und alle müssen sterben. Ganz Städte gingen zerstört, Regionen annexiert, gleiche Gewohnrecht, Unrecht getrescht, und mit den atomaren Waffen gedreht. Wir dürfen nie vergessen, ja, das ist mehr wie je richtig. Wir müssen Lektionen aus dem Krieg und die nächsten Generationen weitergeben, aber wo sie mir ankommen. Darüber muss jeder sich Gedanken machen. Solidarität ist gut und wichtig. Wir gehen nur gucken durch. Auf diesem nationalen Gedenktag sollen wir selbstverständlich an uns Verstorbenen aus dem Zweiten Weltkrieg denken, aber wir dürfen nicht vergessen, was heute an der Welt geschieht, wo auch unschuldige Menschen, gerade wie am Zweiten Weltkrieg, das Leben verlieren. Das sind wir alle Opfer schuldig. Das ist nicht merci. So sollen die deelgehouden of de Gemengerot den Eieren bij. Merci vielmals. Ein bisschen mit Dreschen geht es los, weil wir müssen auf den Stesel am Dialog. Wir hatten die Ausführungen vom Schaffen Ferner Wies, was Schulen überlangt. Wir haben das den Bürgermeister, den als an einer ersten Phase abfeiert. An den nächsten Emissionen, und das geht ganz interessant, wir haben auch Reaktionen, das heißt, wir haben Frohen abgeholt von den einzelnen Leuten und auch durch die Antworten, die der Bürgermeister gegeben hat. Wir können auch nicht dem Bürgermeister seinen ganzen Beitrag bringen, das gibt zu lang dauern. Wir probieren nur mit der Abfeierung und dann picken wir ein paar Einzel
wichtige Punkte heraus, die wir jetzt dann hier auf den Tag gehen. Ich wünsche euch ein gut Informationsminuten am Stesel am Dialog. 20 Ménagen. Müllref 1194 a 441 Ménagen. Heestref 1841, Awohner a 756 Ménagen, dat ginn den Total vu 5557 Awohner an 2126 Ménagen. Von all den Awohner sind 52% Frauen an 41% Männer. 20% von den Awohner haben 65 Jahre a plus, 60% 19 bis 64 Jahre, 6% 13 bis 18 Jahre, 14% von 0 bis 12 Jahre. Von all den Awohnern sind Lützebäuer 3446. Das sind 62,01%. Nicht Lützebäuer 2111. Das sind 37,99%. Nicht Lützebäuer sind abgedeelt auf 85 verschiedene Nationalitäten. Die 10 größten Kommunitäten sind Portugiesen mit 236, das sind 7,85%, Franzosen 361, das sind 6,50%, die Italiener 309, das sind 5,56%, Belgier 152, 2,74%, die Deutschen 126, 2,27%, Spanier 62, 1,12%, Holländer und Briten 59, 1,06%. Die Ukrainer, die sind in der Mehrheit stehen 53, 0,95%. Und die 10 sind Polen mit 50, 0,90%. Alle Land aus der Europäischen Union ist vertreten, außer Zypern. EU-Bürger sind da 5.173, 93%. Nicht-EU-Bürger 384 aus 60 verschiedenen Ländern, das sind 7%. Das größte von der Städte, von der Ménagen zu Stesel anbelangt, da haben wir 581 Städte von einer Person, 604 von 2 Personen, 354 von 3 Personen, 364 von 4 Personen, 147 von 5 Personen, 50 von 6 Personen, 13 von 7, 6 von 8 und 2 von 9. Die Evolution von unserer Bevölkerung. Wir haben ein paar Stichdaten rausgeholt, die wir hatten. 1796 440 Einwohner. 1847 1441. 1900 1249. 1954 1506, 1970, 1909. 1979, das war das Jahr, wo ich angefangen habe, 2367. 1990, 3496, 2000, 4477, 2013, 5024 und auf den 18. August des Jahres 5557. Stesel des Weiteren 2 Schulcenter, ein zu Heestref, wo der Präkos an Präskolär ist, und zu Stesel, wo den Primär ist. Wir haben dann noch weiter 2 Mesere Lehen und 2 Krechen. Lope wird das wichtig über die potenzielle Entwicklung von der Gemeinde. Die Etude Präparatoire vom PAG hat Folgendes festgehalten. Innerhalb vom Bauperimeter sind nach 25,49 Hektar bebaubar Terrain. Das ging etwa 900 Logementer. 21,91 Hektar bebaubar Terrain, mit denen sie frappiert mit einem gesunden Aménagement différé. Das heißt Bauerwartungsland. Das gibt etwa 933 Logementer. Dann haben wir die Möglichkeit von einer Nurverdichtung oder einer Reaffektation von den Häusern
das sind geschert 165 Logementer. Wir haben Baulücken am PAP-Quartier existant für 312 Logementer. Wenn ihr das an einem Resümee zusammenhält, dann kriegt ihr folgendes Tableau, auch gerechnet auf die Population von 2013, weil 2013 ist das Jahr, wo die Etude präparatoire gemerkt ist. Baulücken 312 Logementer, das wären 812 Einwohner. 811. Nur Verdichtung an Reaffektation 165 Logementer, das sind 429 Einwohner. Direkt bebaubar Terrain 900 Logementer, das sind 2339 Einwohner. Da wären wir, von den Schulen, so wie das hier steht, bei 1377 Logementer mit einer Einwohnerzahl von 8982. Was Baugenehmigungen aus den letzten Jahren belangt, so sind zum Beispiel 2020 125, 2021 177, bis heute 122 Baugenehmigungen rausgegangen und stehen dann noch viel ab. Was noch wichtig ist, ich persönlich denke, dass anhand von diesen Zahlen, auch wenn nicht alles genauso geht wie hier überall, auf hier geht aber das erstens, der Bauperimeter, außer vielleicht, wo eine Ungeheimtheit ist, nicht erweitert braucht zu gehen. Und zweitens, so ein Aménagement différé nicht braucht abgehoben zu gehen, weil für dich muss man nur den Überschwemmungen gucken und zu gleicher Zeit müssen all die anderen Infrastrukturen erweitert gehen, für das überhaupt das viel gebaut möglich wird. Das zu der Population und zu der Entwicklung von der Gemeinde. Logisch ist, die Projekte vorstellen, das sind der 14, die am Anfang geholt, die größten Projekte sind, die die Gemeinde je gemacht hat, ob man die finanzielle Envergure überlegt. Das nächste Projekt ist die Änderung von Pastorischhaus an eine Maison Sociale für den Office Sozial Stesel Lorenzweiler. Der wie 1.752.143. Da muss ich wissen, dass der Wie nicht immer gleich ist, als man den kommt. Das gibt für alle Projekte. Gewöhnlich ist ein Dekont mehr hoch wie der Wie. Es soll sich gleich herausstellen, dass das Gebäude für eine Extension von der Gemeinde nicht durchgehen. Und du hast dezidiert, das Räumlichkeiten für den Office Sozial zu renovieren. Rez-de-Chaussee kommen ein Büro für den Office Sozial und an der Comble der Sitzungssaal für die Reunionen aménagiert. Am nächsten Stock sind 3 Logementer für Notfall vorgesehen. Ein Appartement mit 2 Kammern und 2 Studioen. Neben dem Gebäude wird ein Cage d'Escalier umgebaut, ein Turm aus Glas mit einem Lift. Da bist du sich schon lange am Gangen, kommen nicht richtig Führung, weil es Zulieferungsprobleme gibt. Die Fertigstellung aus Lo geplant für das nächste Jahr, der Juni. Dann ein Projekt, den ihr kennt, den innerirdischen Parking mit der Extension vom Gemengenhaus, einer geringen Long an dem Shared Space. Die 4 Projekte die kosten zusammen am Devis 22.253.238 €. Die aktuellen Räumlichkeiten vom Gemengenhaus sind absolut zu klein für das nötige Personal. Also sie gehen nicht bürgerfreundlich für all uns Services. Der Chefrat selber sitzt Speicher und hat kein einzelnes Büro. Das Extension wird auf ein innerirdisches Parking gebaut, ein Parkhaus mit 71 Plätzen. Über diesem Parking könnt neben der Gemeinde ein gering Long, eine intergenerationelle Naherholungszone mit dem ewigsten Bau 16 Kurzzeitparkplätze für uns Geschäfte. Die Arbeiten vom innerirdischen Parking sollten Ende des Jahres umgehen, die Extension von der Gemeinde an ungefähr 1,5 Jahr, die geringe Long 2025 und alles soll fertig sein Ende 2026. Kriterien, die wir schon feststellen, sind nun eben Prozeduren hier zu Lützeburg. Und aber auch durch Steuerrecht von den Baupreisen, durch den Krieg bedingt, wo keiner so richtig weiß, wo ihn drin ist. Der Shared Space als Neugestaltung vom Straßenraum kann 26 Uhr für 27, 21 fertig zu sein.
Diese Projekt werden Zentrum von Stesel verschönern und den Schleichverkehr aus der Ortschaft heraushalten. Die Autoen, Veloen und Fußgänger delen sich in einer 20er-Zone denselben Raum, wo jeder dieselbe Rechte hat und einen auf den anderen aufpassen muss. Bon, noch geht es ein bisschen Chemie heute. Wir haben Vernissage, das heißt, als Kultur geht immer viel getrieben an der Gemeinde und das ist auch gut so. Und das wäre Monique Felsche, was einfach spontan sich darum gekümmert hat und was ich am Anfang alles erzählt, was ich schon nicht brauche erzählen, das ist, was ich nach Lausanne, das ist der Vernissage von Nadia Schreiner, was das mit herrlichen, wirklich herrlichen Bilder beschert wird. Remember this, a kiss is still a kiss, a sigh is just a sigh. The fundamental things apply as time goes by. Schönen guten Abend. Ich bin ganz froh, die Ausstellung heute aufzumachen. Nadia Schreiner, Painting Journeys, das ist kein unbekannt. Nadia war letztes Jahr schon bei uns. Und wenn ich so ein bisschen Revue passieren, letztes Jahr war Covid. Und da hat man nach den Covid-Check, ne? Und wir müssen teilweise Masken tun oder so, für, wenn man zu nur bei nie war. Bon, es war nicht so schön, wie das Jahr wird gehen. Das Jahr, das war noch immer Covid, wir sind an der vierten Impfung, wir haben gelernt, mit dem Virus zu leben. Dafür umso mehr froh sind wir, dass wir den Abend die Ausstellung haben. Und Nadja steht neben mir, und dafür lassen wir auch einfach mal schwätzen. Und da so nicht, Nadja, was tust du als Matbrot? Also, soll ich ein Mikro holen? Ich habe Matbrot, viel schöne Bilder. Die von Herzen gemalt gesehen. Also mein letztes Jahr hat es richtig aus sich. Ich bin am März Mami von einem kleinen Baby, von einem kleinen Jungen, also einem Fini. Und danach hat mich leider eine Krankheit ein bisschen beschäftigt, die mich ein bisschen, mit der ich noch ein bisschen zu kämpfen habe. Während der ganzen Zeit hatte ich einfach mega Fried zu malen und eben genau die Bilder, die ich mitgebracht habe. Sie sollen einfach Fried machen und ja genau, das sollen sie ausdrücken. Genau. Wenn wir ein bisschen schwätzen, Nadja, du hast ja dann, wie du so ein heftiges Jahr, ne? Die hat nicht nur de Finikret, du an dein Mann de Christ, die hat nach daheim Chantier, die hat dem Gang zu bauen, beizubauen, wie die benasse. Du hast, wie du gesagt hast, mit deiner Krankheit zu kämpfen, und du hast aber noch 13 neue Bilder gemalt. Ist das richtig? Genau. Aber was hast du da für Motive? Du sagst nicht alle aufzählen, wir gehen nach gerne an die Ausstellung, aber dann so als ein oder zwei, die da am Herz leiden. Also, irgendwann mir besonders im Herzen, dass dort wir happen, weil ich hatte ganz viel Fried, weil schon viel Sachen ersteigert an andere Galerien, zum Beispiel auch in Originalautogramm vom Loriot, weil ich am Loriot-Bild auch verschafft habe. Und eben beim Ort wie happen habe ich aus USA, aus New York, in Katalog ersteigert, den von Tiffany kommt aus mit einem sündhaft teuren Parfum. Und das habe ich auch am Bild dann verschafft, also so, dass an all großen Bild sind auch lauter Originalsachen dran, was das Bild auch eigentlich ausmacht. Und dann, was man auch im Herz lädt, das sind die japanischen Bilder, besonders ein, das heißt Come Alive, das ist auf einer Philosophie von Kintsugi abgebaut. In Japan waren Porzellanbrüche, da reparieren sie das mit Gold, für die Imperfektion zu weisen und nicht zu verstoppen, weil sie so ein etwas, was gebraucht ist, und knacks wird, als mehr wertvoll, und mehr schön, wie etwas, was perfekt ist. Das tut dann für ein Geschichte. Und das ist das Bild Come Alive, hat man auch besonders um Herz leitet. Das ist ein Gebrauchsschüssel, die mit Blattgold repariert ist. Genau.
Wunderbar. Also ich erinnere mich noch an letztes Jahr, du hatte mal 700 Visiteuren während der ganzen Ausstellung. Ne? Ich hoffe, dass wir das dieses Jahr auch hinkriegen, weil ich schon den Tour schon gemacht habe, wie gesagt, es sind so viele Details an den Bildern, dass das einfach Fernsehen. Ne? Ich meine zum Beispiel, das, was auf der Invitation war, das Bild, das hängt, an, wenn man sich das mal genau anguckt, ne? Anfängt die ganze Abstellung von oben nach innen, ne? Der Balanceakt, ja. Ganz genau. Ne? Und das fand ich wirklich mega. Und das sind viele von den Bildern, sollen sich wirklich genau angucken. Ne? Zeitwelle, ganz genau, ganz genau. Ging ich auch so ein, willst du das noch zum Aufschluss selbst zu den Techniken so oder haben wir das ein bisschen schon angekriegt, weil du siehst, du hast bestellt zu New York und so weiter. Genau, also Techniken, jetzt sind verschiedene Techniken, weil es schon immens viel Fred darüber, mich wirklich auszuprobieren. Und genau, also das Collage-Technik, das ist aber auch Pouring-Technik, das ist eben fließenden Acrylfärb, den nur gebrannt wird mit Silikon-Urlech, wo dann Bubble rauskommen. Das ist auch, ja, das ist eine Technik für sich einfach. Und dann ist es eben auch mit daher zum Beispiel, bei den noch vielleicht noch gesagt, Silber, so Staub, Silberstaub und noch Goldstaub und ich viele Menge Bilder an dem viel mit Blattgold, ja, Glitzer, ja, Glitzer und ich auch, ja, genau. Na gut, also ich meine, da ging es Schlafschluss schließen, und zwar mit dem Shop innen an, weil ich einfach so, wenn die Leute kommen, den Tour machen am nächsten Tag, da können sie auch innen am Shop all die Sachen, den ganz Kunstwerke an anderen Sachen rumfahren, zum Beispiel an kleinen Agenda, an Magneten, an Printen, an Kalendern, voilà. Da ging ich so eine Ausstellung ab, an einen wunderschönen Abend und ihr alle. And when two lovers woo, they still say I love you. On that you can rely. No matter what the future brings as time goes by. Moonlight and love songs never out of date. Hearts full of passion, jealousy and hate. Woman needs man and man must have his mate that no one can. Schönen guten Abend, ihr seid Bürger, auch im Vernissage von der Ausstellung von der Künstlerin Nadja Schreiner. Sie ist übrigens keine Unbekanntheit für diese, weil wir uns schon ein paar Mal gesehen. Und ich muss so, wenn ich so durch die Ausstellung ging, sie wirklich fantastisch Tableau. Das ist schon lange, dass ich das nicht mehr so heute gesehen habe, wie das aber lo, kann ich so sie wirklich fantastisch Tableau. Das mal wir uns fangen. Herr Ehrenbürgermeister von der Gemeinde Lorenzweiler, Kolleginnen und Kollegen aus dem Gemeinderat von Stesel und von Lorenzweiler, Madame Präsidentin von der Kulturkommission, liebe Künstlerin, die Damen und Herren, liebe Invitierten, Painting Journeys, schon lange gedacht, was soll das dort heißen, also die Malerei an der Vakanz, also die Vakanz, die gemalt wird. Es sind zu keinem Schluss gekommen, am Schluss der Künstlerin selber führt, wie das dort heißt, Herr Nutzer erklärt. Nadja Schreiner, wie gesagt, war schon letztes Jahr hier und hat die Chance, von so einem Tableau gewesen auch für Wert, für 700 Visiteuren an der Woche durch das Haus gehen. Ich meine, das ist ein immenser Success und ich weiß auch, weil die Zeit war ich nicht hier, ich weiß auch für Wert. Die Vorstellung von der Künstlerin ist als Kulturpräsidentin Madame Monique Felschen. Ich will just so, ich wünsche diese Ausstellung viel Success, sie hat es verdient. Und ich hoffe, dass wir manches gerade für Visiteure kriegen wie letztes Jahr, war nicht mehr. Und dass es wirklich auch eine erfolgreiche Ausstellung bei Künstlerin gibt. Voilà, und nun apportieren wir noch auf den Pub. Und nun gehen wir Madame Felschen fort, wie als Darstellerin besser 40 Jahre.
a case of do or die. Dat war als Emission für Haut. Es so nicht merci für Nugucken. Bleibt solidarisch mit Matmenschen, zumal an diesen Zeiten viel Leid und Probleme, viel Leid, die sich auch genieren. Guckt sie nicht von nur den Ruf an, die soll besser gehen. Hilft, sieht fein, hilft, sieht solidarisch, weil an der Gemeinschaft, an der kleinen Gemeinschaft fängt es an. Wenn wir da erfahren machen, dann geht das doch viel. Voilà. Es soll ich, wie gesagt, danke. Merci für nur gucken an. Wir sehen uns in gut 3 Wochen.